Ich hielt ihn für ein welkes Blatt im Aufwind, dann auf der Hand ein gelber Schmetterling. Er wird nicht länger dauern als ein Blatt, das fallen muss in diesem großen Herbst. Und ich nicht länger als ein gelber Falter in deiner Liebe großer Flut und Ebbe, und flattert doch und streichelt meine Hand, auf der er sich bewegt, und weiß es nicht. Er hat mich wieder aufge Esc nuts. Tielen Untertitelung des ZDF, 2020